Gibt es wie ein Option für dich? Von der Elf? No. Too much differences. Ich erbe ihn. So, dann probieren wir es mal weiter. Komm, da hinten sind auch noch Zwerge. Hast du denn schon einen Zwergenmann? Ja, der ist so tot. Oh. Das ist mein Sohn übrigens. Er soll es ja nicht wagen, mit einer Elbin anzukommen. Ist er Eifersucht im Spiel? Möchtest du auch einen Elben haben, einen jungen Elbenprinzen? Weißt du eigentlich, was für ein wunderschönes Thema du mal angesprochen hast? Ich spüre, da sind unterschwellige Aggressionen im Spiel. Reden wir lieber mit Kili weiter. Wo ist denn deine Tauriel? Die ist gerade unterwegs mit diesem Legolas. Ach, furchtbarer Typ. Aber es gibt ja noch andere Tauriels hier. Ja, dann kannst du dir eine aussuchen. Zum Beispiel diese junge Tauriel. In Smaugs Einöde hat sich die junge Liebe angebahnt. Und jetzt kommt es zu dem großen Moment. Zu dem großen Moment. Wir sind Zeuge einer ganz besonderen Szene gerade hier. Jetzt lass doch mal 9 Grade sein. Oh, ich hab noch eine Hose. Wir müssen hier ein bisschen. So, also, eine wunderschöne Szene. Es gibt noch einiges zu klären in dieser Beziehung, aber ich denke, es ist alles auf einem guten Weg. Drei Rosen haben wir noch und ich sehe eine alte Bekannte. Komm mal mit. Kennen wir uns nicht irgendwo her? Oh nein! Na, wie geht's dir? Ganz gut. Und selbst? Gut, ja. Schön. Suchst du einen Zwerg zum Liebhaben? Ich suche immer noch einen Zwerg zum Liebhaben. Wir können dir einen Zwerg suchen zum Liebhaben. Oh nein! Wir finden bestimmt für einen für dich. Da drüben sind ganz viele Zwerge. Komm mal kurz mit. Nächster Versuch. Jetzt aber. Jetzt habe ich, glaube ich, die perfekte Elbe für dich gefunden. Die hat ja schon ein Kleid an. Sag mal. Würdest du ihr eine Liebeserklärung machen und warum du sie als Elbe so schätzt? Jetzt klappt's. Ja, okay, gut. Milady. Die Liebe. Ihr seid wunderschön. Nehmt diese Rose als Zeichen, meine Liebe. Ich würde das sehr gerne annehmen. Seht ihr, wie ich hier Zwerge und Elben zusammenführe? Ja, gut. Darf ich jetzt gehen? Bist du glücklich? Absolut, frisch verliebt. Sehr schön. Das Zwerg meiner Träume. Dann bin ich froh, dass wir auch noch jemanden für dich finden konnten. Dankeschön. Hallo, darf ich mich kurz durchsetzen? Oh. It's so good that I meet you here, because I try to find the love between elves and dwarves. Oh, we are in love. We are. Yes. Yeah. You are in love. Jetzt haben wir hier eingefunden, einen Zwerg und eine Elbe, die verliebt sind. Sorry, Al. I wanted to ask you something. Do you want to marry me? Oh, yes. Yes, I do. Das ist Liebe. Yes. Are you happy? I am very happy. I've never been happier in all my life. Nach all den grummeligen Zwergen ist es doch noch möglich, die Liebe zwischen Elben und Zwergen. Wunderschön. Ich habe einiges gelernt heute. Nicht nur, dass Zwerge weitaus größer sein können als ich, sondern auch, dass sie möglich ist, die Liebe zwischen Zwergen und Elben. Und wir haben es gesehen, die Völker sind vereint und es wird ein neues Zeitalter anbrechen. Der Liebe, des Frühlings und der Schmetterlinge. Also soweit von hier. Ciao. Nee? Ja. Ja. Nee. Nein. Ciao. Ciao. Ja, gut, aber das ist ja nicht jetzt nur was für den Frühling. Also Kili ist ja schon sehr aufgeschlossen, was die Elben angeht. Und ich glaube, in Philly ist auch diese Sehnsucht. So großzügig wie das Zwergenvolk ist, kannst du die Spitzenohren über die Arroganz der Elben hinwegsehen.
Ich meine, viel mehr können wir nicht erwarten. Also ich bin schon glücklich, dass das überhaupt so weit geklappt hat. Das war schon toll. Die Hoffnung ist in mir wieder da. Oh, hier kommt es jetzt zum ersten Streit zwischen dem jungen verliebten Paar. Das kommt doch nicht auf die Größe. Denkst du, ne? Jetzt gleich kommt zum Versöhnungssex. Wartet ab. Hier blenden wir jetzt aus. Ja, aber wenn jetzt so eine Elbe auf dich zukäme, ein bisschen den Augen klimpern würde. Never ever, ich zieh Werte vor. Why not? An amazing group of both talented people, but also friends. You know, people become very dear friends of yours when you're working with them. You don't want to see